gestalte deine eigene Mini-Broschenkette im Vintage-Look. Dazu brauchst du schwarzen, roten und weißen Filz, drei Ketten verschiedener Breite und Länge, Spitzenborte, zwei Sicherheitsnadeln, Stoffband für eine Schleife, Nadel und Faden, Schere, Stoffkleber und die Mini-Schablonen von unserer Website. Da wir gleich nähen werden, bitte einen Erwachsenen, dir zu helfen. Mit Hilfe der Schablonen schneide Mini-Silhouette aus dem schwarzen Filz aus, die zwei Kreise in Rot und Schwarz und einen größeren weißen Kreis. Dann klebst du den roten auf den weißen Kreis und obendrauf Mini-Silhouette. Anschließend nähst du in die Spitzenborte unten einen Faden ein. Zieh daran und schon hast du eine Blüte. Schneide nun die Reste ab und klebe obendrauf Mini-Silhouette. Jetzt kommen die Ketten dran. Beginne mit der kürzesten. Zieh am einen Ende einen Faden durch alle drei Ketten und nähe sie an der Spitzenblume fest. Nähe nun die Sicherheitsnadel am schwarzen Kreis fest. Schneide für die Ketten eine kleine Aussparung hinein und klebe ihn auf der Rückseite der Blume fest. Jetzt musst du nur noch das gepunktete Band am anderen Ende der Ketten festnähen. Na, wenn das keine exklusive Mini-Broschenkette ist.